Boah, Leute, es gibt so viel zu entdecken. Ich weiss gar nicht, wo ich anfangen soll. Rein theoretisch sollte es hier noch safe sein. Vielleicht begegnen wir das paar Nein. So! Oder ein... Was? Wow. Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play Resident Evil 8 Village auf Schweizerdeutsch. Okay, wie versprochen gehen wir jetzt... Die Kamera noch schnell richten. So. Wie versprochen gehen wir jetzt in dieser Folge da zum Tor, durch das Tor zum Moro. Aber zuerst habe ich ja noch gesagt, dass wir nach der Loot-Folge von letztes Mal, wo wir nochmal Stuff haben verkauft. Die Sicherstellung von Waren hat oberste Priorität. Glaub mir, mein Freund. Alles gut. Und wir haben 93.930 Lei. Also, ich habe gesagt, genau, wir wollen noch ein bisschen Shit aufrüsten. Und ich habe mir jetzt gleich noch überlegt, ist es schlau, noch in die Lemmy zu investieren? Ich frage mich, für wie viel können wir die Lemmy verkaufen? Für 36.250, das ist nicht, ich weiss nicht wie viel, aber die Lemmy verkaufen und die andere Essen ist Leben. Aufrüsten wäre auch eigentlich gar nicht so eine blöde Idee. Und das machen wir doch mal. Mit Vergnügen. Und sie ist stärker. Sie ist jetzt schon stärker als die Lemmy, so viel weiss ich. Jawohl. Feuerrate, nee, das ist gut. Nachladegeschwindigkeit, ja. Mal Magazingrösse auf Diese 9 Hände rauf. sind geschickter, als sie vielleicht aussehen. Machen wir doch trotzdem alles hier. Und wir können ja die andere Waffe trotzdem noch behalten, sehe ich gut. Und tun in dem Fall noch... Ja... Bei dem mal die Feuerkraft mit dem Sniper rauf. Bei dieser die Feuerkraft 720 und die andere hat jetzt schon Feuerkraft von 840. Also können wir die Nachladegeschwindigkeit hier noch einmal aufrüsten. Was? Ah, schon gut. Das war's. Und mal schauen, was er sonst noch anzubieten hat. Explosivgeschoss klingt eigentlich nice. Ich würde sagen, let's go for that. Gerne. Noch etwas? Und da wir jetzt wirklich nicht viel Muni haben, würde ich sagen, machen wir jetzt mal halt eine Ausnahme und kaufen jetzt mal da vorrätig 14. Kaufen da mal bündig Flintenmuni. Und zwar geht 14. Vielen Dank für deinen Einkauf. Und Bischere-Muni kaufen wir jetzt eigentlich auch gleich. Und die ist nicht so teuer. Eine interessante Wahl. Dann sind wir dann richtig ausgestattet. Kaufen uns noch eine Mine. Und nochmal eine Mine. Ich hoffe, es wird dir nützlich sein. Und kicken, genau. Kicken hier bei neuen Waffen. Das ist die Lemmy, genau. Kicken hier bei der noch das da hier drauf. Oder das da hier bei Pumpen. Jetzt lenkt gar nicht mehr. Also. Los, let's verkaufen. Let's kaufen. Freust du dich drauf, All es that shit. zu testen? Gut. Hals- und Beinbruch. Danke, Duke. Ich hoffe, das wird nicht passieren. Jetzt muss ich gleich nochmal schnell schauen, ob ich da gut in der Mitte hocke. Und es ist alles tiptop wunderbar, okay. Das heisst, jetzt mal eine Runde hier. Lemmy, nope. Wir wollen jetzt die da hier. Schnell Zugriff. Da. Nachher die Pumpe, das ist gut. Das ist eigentlich alles gut. Das ist alles tiptop. Ja. Ich würde gerne einen Schuss abführen, einfach nur zum Hören, wie sie tönt, aber mach es gescheiter nicht. Okay. Öffnen Sie das Inventar, um Munition herzustellen. Scharfschützenmuni. Ah, okay. Explosivgeschoss. Ah, für das jetzt Metallreste. Let's go. Okay. Wo haben wir jetzt das und wie können wir jetzt das abführen? Ist das nicht fast wie hier mit der? Hat die nicht wie einen Mod getroffen? Explosivgeschoss. Ich habe keinen Plan, wie wir das Explosivgeschoss abführen können, Leute.
Granatwerfer geschossen. Aber wir haben noch gar keinen Granatwerfer. Vielleicht bekommen wir den irgendwie auf dem Weg zum Moro. Ich hoffe nicht, dass wir den schon hätten sollen bekommen. Weil I don't fucking know. Was wir natürlich auch noch schnell könnten, ist in dieser Folge mal noch zu Luisas Haus zurückgehen. Dort hat es ja auch irgendwo noch einen Schatz. Und es hat noch einen Brunnen. Ah, Leute, okay. Ich weiss ja gesagt, wir gehen in dieser Folge zum Moro, aber wir gehen doch in dieser Folge jetzt gleich noch sehr schnell zu Luisas Haus. Vielleicht reicht es ja für beides. Ich weiss es nicht. Aber das Game sagt mir, es gibt einen Granatwerfer. Und ich möchte den Granatwerfer eigentlich sehr gerne haben. Und da hat es auch noch Schatzhaus beim Fluss. Okay. Das ist ja das Schloss da, das grosse Ding. Wollen wir schnell... Boah Leute, es gibt so viel zu entdecken. Ich weiss gar nicht, wo ich anfangen soll. Okay. Bleiben wir beim Plan, wir gehen jetzt zu Luisas Haus. Jetzt wahrscheinlich noch ein paar von diesen fliegenden Gestalten rum. Oder auch nicht. Werden wir echt ein paar Likes treffen. Und wenn wir so... Ah! Jesus! Die! Oh mein Gott, oh mein Gott. Sagt nicht, die kommen alle daher, bitte nicht. Oh, Lord. Da ist ein Druckli. Luisas Halskette. Ist die kombinierbar? Okay, sieht hübsch aus. Oh! Okay. Wo ist es her? Ist es zu den Schätzen gegangen, hä? Wahrscheinlich können wir jetzt das hier dann schon... Ah, das ist nur wertvoll, okay. Okay, wir können noch nichts kombinieren und darum würde ich sagen, behalten wir das noch, wo wir... Oh! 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 Well... Cool? I guess? Aber wo ist denn der? Wo ist denn der Granatwerfer, Leute? Okay. Magnum-Munition. Nice. Jetzt hier... Ah, da hinten ist noch der Brunnen. Okay, da ist wieder das Wild. Es tut mir leid, Wildi. Okay. Es tut mir leid. Oh Mann, das ist so... Erlesenes Wild, okay. Ist so brutal auf die armen Tierchen schießen, die gar nichts können. Okay, Brunnenkurbel. Du bist gefragt. Show me what you've got. Rohrbombe. Okay. Recht viel Stuff, aber... Und jene ist ein Granatwerfer. Okay, kommen wir noch irgendwie in das Haus rein? Ich glaube es nicht. Schauen wir gleich nochmal schnell, aber ich wüsste jetzt nicht, wo da der Eingang wäre. Es ist ja da alles mega niedergebrannt worden. Warum müssen alle sterben? Hat Ethan gemeint. Und haben wir auch gemeint. Okay, da sind wir natürlich noch nicht gewesen. Oder? Ich höre ein Geissli. Aber ich kann jetzt...
Ah. Ich würde sagen, ich kann nicht zuordnen, von wo das ist. But there it is. Gut. In dem Fall... Da können wir nicht durch. Oh, rostiger Rest. Das ist sehr schön. Das Game hat ja so viel Loot. Und ich finde es wirklich echt geil, dass man jetzt hier einfach so Open-World-mässig kann durchsäckeln, durch alles durch. Und halt Sachen vielleicht entdecken, die man eben noch nicht entdeckt hat. Das finde ich ist wirklich hammermässig gemacht. Da hat es kein Stuff drin. No. Nope, okay. Ja, was ist jetzt der Plan? Gehen wir halt gleich noch schnell zum Anfang vom Schloss Dimitrescu. Und dort hat es auch noch einen Schatz. Und ich hoffe einfach so schwer, dass irgendwo, dass wir noch den Granatwerfer werden finden. Aber da haben wir jetzt wahrscheinlich ein Problem. Und zwar, dass die hure Zugbrücke da runtergelassen ist. Oder eben nicht runtergelassen ist. Das bringt nichts, das habe ich schon irgendwo mal sonst ausprobiert. Dann bleibt uns doch nur noch die Option übrig, wir gehen zum Moro. Und hoffen, finden dort bitte einen Granatwerfer. Ich fände es mega cool vom Spiel. Ich fände es wirklich super, super nett. Oh, ich weiss sonst nicht wo. By the way, wenn wir jetzt hier auftun, dann können wir den hier auch noch runter und... Oh mein Gott, wir werden noch ein bisschen mehr looten. Es geht doch noch nicht direkt zum Moro, wo ich mich einfach bündig ausstatten, bevor ich dort hergehe. Aber öffnen wir das Tor. Genau, da ist noch das Dorf. Das sollte eigentlich doch noch recht... Rein theoretisch sollte es hier noch safe sein. Vielleicht begegnen wir das paar Leute. So! Oder einem... Was? No. Au! Ah! Kollege! Ah! Zuerst Ethan seine Hänge, jetzt Ethan seine Füße. The fuck! Okay. Viel Muni vergütet. Oder verbraucht, verschossen, nicht vergütet, I don't know. Wo ist es jetzt? Ich gehe jetzt echt da rauf. Das ist sicher da oben. Da unten ist es. Kann das Ding da raufkumpen? Nee, oder? Oh oh. Ich werde es nicht wissen. Oh, es kann! Nachladen! Ah! Renn ums Haus. Ich glaube, es rennt uns hinten nachher, darum drehen wir einfach nicht um. Oh Lord. Oh. Wo ist es jetzt? Oh. Hallo. Ich bin schwer verletzt. Lange halte ich nicht mehr durch. Ich höre ihn draußen auf und ab gehen. Er hat nicht mal gezuckt, als ich auf ihn geschossen habe. Und jetzt spielt er mit mir. Das ist kein normaler Wolf. Aber ich verkrieche mich nicht wie ein feiger Hund. Wenn ich es zur alten Wassermühle schaffe, kann ich ihn stoppen. Ich kann dich beschützen. Es ist ja nicht weit. Verdammt, mir ist so kalt, ich kann meine Beine nicht bewegen. Es tut mir leid, Luisa. Bitte vergib mir. Zur alten Wassermühle müssen wir es schaffen. Da können wir noch besiegen. Okay. Okay. In dem Fall der Plan. Wir gehen jetzt hier rauf. Checken mal. Oh mein Gott. Checken mal die Lage ab. Kollege! Wo ist denn die alte Wassermühle? Wo ist der? Oder können wir ihn besiegen? Ich habe schon das Gefühl, wir können ihn besiegen. Aber ich habe keinen Plan, wo die alte Wassermühle ist. Dort. Das ist doch eine Wassermühle da. Das ist doch sicher die alte Wassermühle. Jetzt können wir nämlich hier mit dem Schmiedeisen einen Schlüssel aufmachen. Do the thing. Okay.
Explosivgeschoss. Ja, aber... Ich hab keinen Bock mehr. Oh, thank you. Thanks. Wow. Wow. Oh my god. Oh my god. I love it. I love it. I love it. Endlich haben wir sie gefunden. Endlich haben wir sie gefunden. Ein Kipplaufgranatwerfer. Nice, nice, nice. Okay. Wo haben wir das Büsi? Nein, ich schieße nicht auf Büsi. Wo haben wir das Wolfmonster? Ich schieße auch nicht auf Wolf, aber auf ein Monster. Hallo? Oh mein Gott, ist er ober uns? Oh mein Gott, ist er ober uns? Wo ist er? Ich bin so froh, haben wir den Granatwerfer gefunden. Ist er auf dem fucking Dach oben? What? Dort hinten ist er. Dort hinten ist er. Komm, Miezekatze! Nein, aber nicht Miezekatze. Monster! Okay, nachladen, nicht vergessen. Wow! Der fetzt. Wo? Wo bist du? Wo ist das Ding her? Jetzt überall Blutspuren. Ist das vom Viech selber? Das würde ja eigentlich noch Sinn machen. Wo ist denn die grosse böse Miezekatze? Ist das die alte Wassermühle? Haha! Oh no. Oh no. Da. Pam. Bada Pomba. Bada Pomba. Okay, wow. Ein Schuss hat gelenkt. Wow. Sick. Sick. Okay. Jetzt schießen wir einfach noch ein paar Mal auf das Ding da. Wir haben ja noch... Ja, wir haben noch Muni. Nice. Bist du jetzt ja tot? Oder? Ja. Es schnauft... Ah nein, es schnauft nicht. Es flattert noch. Kristallene Bestie. Oha. Nice, nice, nice. Ah, das haben wir auch noch nicht gesehen. Kristallene Flügel. Disgusting. That's disgusting. Und kristallene Bestie. Sick. Sehr nice. Sehr, sehr nice. Okay. Ja, was heisst das jetzt? Ich würde sagen, da wahrscheinlich geht es da unten zum Moro. Denke ich mal. Oder wir sind von hier gekommen ins Dorf. Nein, wir sind von da gekommen ins Dorf, genau. Also müssten wir eigentlich zuerst mal da in diesem Haus noch alles entdecken. Dort hängen jetzt noch ein Wild, und zwar ein paar Hühner. Und da haben wir auch noch nicht alles entdeckt. Waffe in der Wassermühle, okay. Okay, schauen wir doch zuerst mal, was wir in diesem Haus hier noch nicht entdeckt haben. Mhm. Das ist es nicht. Wird es das sein und ist es das? Es ist das und nichts mehr. Okay. Cool. Das heisst, wir müssen hier nicht allzu lang rumsiffen. Pack, pack. Pack, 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 pack. Und dann können wir da. Das kann hier nicht verwendet werden. Das heisst, da kommen wir hier auch nicht hingern. Auf der anderen Seite ist, ich glaube, nicht wirklich ein Durchgang. Ich kann jetzt echt nochmal schnell schauen. Aber I don't think so. No, it is not.
It is not. Okay, was machen wir in dem Fall jetzt? Wir gehen nochmal ins Räumchen, das wir mit dem schmiereisernen Schlüssel haben aufgemacht haben. Und dort sagt uns das Game, dort ist noch irgendetwas drin. Und das würde ich gerne haben. Sind wir hier überhaupt richtig? I don't think so. Nö. So, dann einfach flussaufwärts und dann hier. Und sehr wahrscheinlich können wir jetzt da oben auch das Tor aufmachen, wieder von dieser Seite, wo da die alte dann mal verschlossen hat. Oder auch einfach nicht. Die Hütte bleibt auch zu. Okay, was gibt es da hier noch zu entdecken? So wie das Obergeschoss, aber ich weiß nicht, ob wir dort herkommen. Ja, was gibt's denn da noch zu entdecken? Hä? Ah! Ein Dieterich. Dieter-Ich. Aber das können wir nicht auftun mit dem Dietrich. Das ist doof, okay. Aber cool, wir haben 3 Dietriche. Und haben es jetzt auch dort. Okay. Ja, wenn wir doch schon so schön dran sind. Mit Looten. Machen wir doch einfach weiter. In der Kirche haben wir noch nicht alles entdeckt. Dort hat es noch einen Dietrich. Okay, mal schauen, wo wir überall Dietrich einsetzen können. Und zwar hier und dort. Okay. Ist in dem Fall doch noch nichts mit der Folge zum Moroga. Wird wahrscheinlich in der nächsten Folge passieren. Ich sehe halt einfach wirklich sehr gerne alles von diesem Spiel. Und wenn ich es schon spiele, dann will ich ja wirklich alles sehen. Und nicht einfach nur durchrushen, nur dass ich die Story so schnell wie möglich beendet. Ja, es hat so ein bisschen Completionist-mässig. Genau. Wo war er denn? Hier. Was hast du uns schönes, kleines, magisches Schublädli? Flintemuni! Hui! Okay. Dann wäre das Haus in dem Fall noch nicht blau. Okay. The fuck? Ja, das haben wir schon gelesen. Warum ist es denn noch nicht blau, das Haus? Ich habe etwas mit dem Messer noch zerschneiden, zerschnippeln, zerschnappeln, zerschnuppeln. Scheint nicht so. Knoblauch irgendwie da ein bisschen abschiessen, schneiden besser gesagt. Funktioniert auch nicht. Muss es ja fast da innen irgendetwas noch haben. Aber I don't know what it is. Okay, die Dinger kann man natürlich auch auftun, das ist auch hilfreich zu wissen. Unter dem Bett. Ah! 500 Lei sind da am Boden gewesen. Und das wäre dann von jetzt alles. Jawohl. Sehr schön. Gehen wir zum nächsten Häuschen. Und zwar da oben rechts. Und zwar das da wunderschöne Häuschen da. Das Ferienhäuschen im Dörfli. He? Da ist nämlich offen. Da ist noch nicht offen gewesen. That's scary, I guess. Okay. Okay. Bossmonster oder so ein riesiges Ding wie vorher schon? Please no. Teddy? Das ist Rosie, oder? Ah, das ist einfach wertvoll. Ein leicht verschmutzter Teddybär. Der Duke wird ihn schon kaufen. Okay.
Und da irgendwo bei der Naht irgendetwas auftun? Nein. Irgendwie ist er noch herzig. Okay. Richtig viel. Ist es einfach ein Loothäuschen da? Nice. Irgend so ein Kristall. Da sehe ich nicht rein. Ethan hat immer noch nicht gelernt zu gumpen. Und blau it is. Nice. So. Aber oben ist noch nicht blau. Dann gehen wir doch mal noch schauen. Wir werden da sicher noch irgendetwas finden. Looten. Und sehr wahrscheinlich wird es drinnen sein. Und da ist schon etwas gesehen. Nope. Haben wir hier schon etwas? Ja, hey, aber dass ich das alles nicht gesehen habe? Ich bin doch da überall schon mal durch. Das haben wir schon gehört. Da sind wir auf dem Weg zum Haus mit dem roten Schornstein gewesen. Was bietest du uns an? Ja, Flintenmuni nehmen wir immer sehr, sehr gern. Liebend gern. War's das schon? Es ist es schon gewesen. Nice. Nice, nice, nice. Wirklich nice. Okay. Back to the Duke. Und dann wahrscheinlich... Ja, da müssen wir gleich schauen. Aber da kommen wir ja nicht rein, genau. Aber sonst, das sieht auch sehr, sehr gut aus eigentlich. Da ist noch irgendein rotes Tor. In der Kirche haben wir auch noch nicht alles entdeckt. Gehen wir doch noch heute schnell in die Kirche, wenn wir schon da unterwegs sind. Und das rote Tor, aber, das ich auch noch schnell, das war wahrscheinlich das da gewesen. Und da konnte ich ja vorher rein können. Well, ja, jetzt ist es offen. Tada! Gehen wir noch schnell ins Kirchenspeicherhäuschen. Dort haben wir ja letztes Mal, nicht letztes Mal, aber vor einer Zeit so ein bisschen Spuren von Umbrella Corporation gefunden. Und der Shit scheint immer noch hier zu sein. Aber was gibt es hier, was wir noch nicht entdeckt haben? Den Laptop haben wir schon untersucht. Natürlich noch nicht haben gemacht, sind da unter eine Bank und so alles abchecken. Okay, da würde ich gerne noch den Rest entdecken, aber... So irgendwo ein Kristallchen, ein Tilly oder so, das am Leuchten ist. Ja... Got you! Und blau it is. Ja, haha! Perfekt. Ich liebe es. Es ist richtig satisfying, so zu sehen, wie alles blau wird. Wir sind alle blau! Okay. Und, da kommen wir jetzt auch schon gleich zum Ende dieser Folge. Schauen wir mal, was wir mit dem Duke alles Schönes verkaufen können. Na dann, sieh dich in aller Ruhe um. Wieder mal ein bisschen Cash machen, Runde. Und zwar das hier. Und der ist nicht kombinierbar. Er ist nicht... Kristalline Reste, sehr wertvoll, nice. Und die ist aber kombinierbar. Aber I don't get it. Wäre das hier... Es scheint etwas zu fehlen, aber es ist ja mehrmals kombinierbar. Der Teddy... Den können wir verkaufen. I guess. Ich glaube nicht, dass wir den jemals noch brauchen. Das ist nicht kombinierbar. Geflügel, das wollen wir behalten. Wild, wenn wir auch behalten. Saftiges Geflügel. Das behalten wir aus. Okay, ich tu mal das Zeug verkaufen und will schnell Mal schauen, sehen, was du auf deiner Reise so alles findest. Ob ich dann nicht die Hauskette, wo etwas fehlt, nicht mit einem von diesen Steinen kann kombinieren, aber no. Umsehen, tu dir keinen Zwang an. Doesn't work. Also bekommst du den hier wertvoll und du bekommst den hier wertvoll. Und mit dem musst du jetzt mal zufrieden sein. Ein ehrlicher, fairer Tausch. So, Dukes Feinkost ist immer noch nicht herstellbar. Da brauchen wir noch einen Fisch.
Ah Mann, wir haben dann all die Fische verkauft. Das ist doof. Das ist so doof gewesen. Das ist wirklich so doof gewesen. Well, ja, scheint nicht, dass wir irgendetwas machen können. Aber, Komm zu mir, wenn du wieder etwas von Wert findest. jetzt machen wir doch. Aber, wie gesagt, in der nächsten Folge geht es jetzt also wirklich zum Morrow. Und das mal, Leute, das mal meine ich wirklich. Kann ich das nicht noch da? Ja, doch da. Erweitertes Inventar. Noch ein Stuff da über. Mal da noch schnell ein bisschen aufräumen. Magnum-Munition habe ich bis jetzt noch nicht. Geflügel. Und schon hier rein. Das kann von mir aus da bleiben. Rohrbombe, die bleibt auch da. Die Lemmy kicken wir mal da rein. Können wir dann irgendeinen schlimmstenfalls verkaufen, falls wir sie nicht mehr brauchen. Und die da können wir eigentlich auch da rüberkicken. Wenn wir dann das da ein bisschen schlauer würden machen mit der da. Und der kommt jetzt hier auch da rüber. So, die 4 Waffen, die wir momentan brauchen. Haben wir noch eine mehr gehabt? Der da. Und natürlich unser Messerli, aber ja, das ist schon gut so. Das Scharfschützengewehr ist dann schnell mal gewechselt. Und jetzt schauen wir doch noch schnell, ob wir Scharfschützenmuni herstellen können. Und yes, it works. Die Frage ist, wenn wir nicht gescheiter Flintenmuni herstellen, Leute. Ja. Let's go. Ich habe immer noch... Nice. Oh, das ist fang mal gut. Und noch so eins. Nice. Und... kaufen oder herstellen. Fertig? So. Hast du auch nichts vergessen? Stets zu Dienst. Jetzt wollte ich gleich noch schnell schauen, ob ich wieder einen Heiltrank kaufen kann. Nope, ausverkauft. Die Sicherstellung von Waren. Auf Wiedersehen. Die Sicherstellung von Waren. Auf Wiedersehen. Weise Worte vom Duke. Gut, dann hätten wir das und der wird jetzt an dieser Stelle gespeichert, nachdem ich mich verabschiedet habe. Und in der nächsten Folge geht es endlich zum Morrow. Und wir sehen, was uns dort alles Schönes oder weniger Schönes erwartet. Ja gut, dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden, sagen merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!